Also hier, guck mal, wir können jetzt mit der Macheten das Zeig weghauen. Ach, ich kann mir schon denken, warum. Wir müssen das Ding erst schleifen. Darum gibt's da drüben einen Schleifstein, den wir übrigens auch noch nicht gefunden haben. Oh. Nach dir, Tom. Anscheinend will niemand als Erster im Krokodilmagen landen. So. Und jetzt? Können wir da hinter und können wir wieder Sachen suchen. Da haben wir Sense. Warum haut die Enten ab? Also suchen wir erst einmal die Sachen. Schleifstein. Ach, da haben wir ihn ja. Das wird es sein. Genau. Mausefalle haben wir. Das war ein Nest. Ein Kranz, das ist das da. Einen Pfeil. Da oben. Da haben wir die Tasche. Da mähen wir mal das Zeug ab. Ach, die Ente, die haben wir suchen müssen. Hörner. Dann brauchen wir noch Katze, Messer und Armband. Da ist die Katze. Messer ist da vorn. Und ein Armband. Gute Frage. Und wo ist es? Tja. Ach, da ist. Also, jetzt haben wir einen Schleifstein gefunden. Und den können wir jetzt halt da einbasteln. Gut, und damit können wir jetzt hoffentlich die Machete schleifen. So, können wir. So, sehr schön. Jetzt ist er nicht mehr so ganz verrostet. Gut, da hinten brauchen wir immer noch Nägel. So, jetzt können wir nochmal zurückgehen. Und die Lianen abhacken. Mit dieser Bewegung kannst du die Lianen zerschneiden. Ach so, wir machen da eine kleine Bewegung. Ach so, war nicht gut, ne? Ja. Warum funktioniert das nicht? Nicht schlecht für den Anfang. Ja, das hammer schun mal gehört. Aber warum macht er das net? Ach so. Hätt noch e bissel schneller gehört. Und dann so rum. Und des so rum. Und dann hammer en Rundumschlag und dann dürft das ganze Gemüse mal weg sei. Und Tom tritt wieder auf. Dieses Relief, es erinnert mich an Gravur auf dem Eingang zur Pyramide. Also an die Gravur. Okay. Der Priester in der Mitte scheint die Sonne zu tragen. Und in der Menschenmenge, die ihm huldigt, tanzen zwei Indianer. Die Maya verehrten die Sonne als eine Quelle des Lebens. Einige Kilometer flussaufwärts gibt es einen alten Sonnentempel. Dort sollten wir uns umsehen, bevor wir die Pyramide betreten. Wir müssen nur den Steg reparieren, damit das Boot anlegen kann. Ja, dafür brauchen wir aber erst einmal Nägel. Ein wundervolles Relief. Prägen wir es uns gut ein. Können wir denn net mehr damit machen? Ach, da is nochmal so ein Indianer. Ach, das schaut aus wie die da auf dem Relief. Kann das sei? Wow, das is alles. Ach, da schau her, da müssen wir wieder was machen. Und unten heißt's Nägel suchen. Gut, da haben wir Seil. Thermoskanne. Das is aber keine. Hölzerne Puppe. Das war der Stein. Ladegerät. Muschel. Zitrone. Abgeschlossen. Da ist die Zitrone. Das war Thermoskanne. Aha. Karten. Ach, 7, das war die Zahl. Okay. Und dann haben wir noch Uhr, Karten und Nägel. Wo soll denn da Uhr sei? Ach, da is der Schlüssel gewesen. Ach, da haben wir die Karten. Die Uhr. Und Nägel. So, ganz gut. Dann können wir jetzt halt runtergehen zum Fluss und können den Steg reparieren. Mag er net? Ach, da können auch ein paar Nägel rein. Gut, dann hauen wir die mal alle rein. Natürlich alle mit oan Schlag. So, der Steg is repariert und wir können zum Boot und legen ab. Komm schon, Tom. Wer entdeckt mehr Tiere? Ach, jetzt müssen wir Tiere suchen. Also. Da haben wir einen Vogel. Eidechse. Noch e Vogel. E Gürteltier. Schildkröten. E Schweindel. Okay, was haben wir noch? Da haben wir einen Affen. Noch Frosch. E Tapir war das. Ameisenbär und e zweiter Kaiman. Was is e Ameisenbär? Ach, da oben. Und e zweiter Kaiman. Okay, wo is der? Da is er. Ach, das war der erste. Schon wieder Bleichgesichter. Ihr kommt und geht und überall hinterlasst ihr Berge von Müll. Mir reicht's. Ich werde euch nicht passieren lassen, bevor ihr den Dreck weggeräumt habt, den eure Vorgänger hier hinterlassen haben. Ach so, der is unzufrieden, weil der Müll da is. Und wir müssen aufräumen. Ein Radio. So, da haben wir wieder eine Nachricht. Der Urwald am Amazonas ist berühmt für seine vielfältige Tierwelt. Es ist ein besonderes Vergnügen, den Affen zuzusehen, wie sie in den Bäumen ihren liebsten Leckereien nachjagen. Bananen. Zu schade, dass mein Bruder mich nicht auf diese Expedition begleiten wollte. Gezeichnet Harold Wagner. Oder Wagner. Wie auch immer. Taschenlampe. Dann haben wir noch eine Socke. Da war die fünfte Münzen. Was, eine Socke? Da oben. Könnte ich einige dieser Dinge haben? Super, ein paar Sachen davon kann meine Frau bestimmt gut für unser neues Haus gebrauchen. Vielen Dank, Bleichgesichter, ihr könnt jetzt passieren. So, der Häuptling is zufrieden, weil wir ihm seinen Dreck weggeräumt haben. Das ist zu hoch. Aber wir haben einen Haken. Hä? Geht also nicht. Dann gehen wir mal da hinten. Oh je, was ist denn das da? Hier könnte man dem Affen Bananen anbieten.